Der Damen und die Herren, ich begrüße euch heute zum Final Part, hoffentlich, von Splatoon 3 Side Order. Es sind nicht allein den Erik aus Beimer, salut Erik, Moin. und ich meine hier die mysteriös spooky Musik. Für ein langes Intro nach aufzahlen, Spuren hier stehen, ich denke, wir lehnen direkt los. A gucken, ob wir lo et packen oder komplett auf Schniss gehen an, ob der erste Etage als nächstes Kehren zurück gesehen. Was denkst du, Erik? Schlier los. Lass mal gucken, wen überhaupt als Gegner gött. Ja, das ist ja noch nicht so ganz offenbart gehen. So hast du die 30. Etage. Wenn es Rob gekämpft. Ein gutes Set gebaut. Da steht lo. Also im nächsten Gegner an das Platoon-Saga. Ferun. So ein kann den noch nicht aus der Tisch kreiert. Durch Splatfest. Was sich Chaos gained Ordnung genannt wird. Bei dem Chaos gewonnen wird an Ordnung. Ein Problem damit wird. Eine perfekte Welt ist unveränderlich, kein Wandel, keine Aufweichung. Wünsche sind einerlei, Konflikt existieren nicht. In meiner Welt besteht kein Wann, alles ist. Keine Zeugen, wenn sich nichts ändert. Wir erschaffen eine Welt vom Frieden. Gegenargument Fehler, kein Argument dafür. Natürlich wäre eine Welt vom Chaos wenig stabil. Et wees emol net virun ass mech Jgen wat den nächsten Tag mat sprengt. An noch ech wënsch mir heinst du, dat alles so bleifft wéi immer. Wann Welt e Chaos as Farben ass, gëtt oft alles ze verregt. Aber heinst du entsteet ass viele Farben och e ganz schene Rebo. An dat ass mir wert an Perla Ahato ab Nummer 8 och Schöpferin vun dieser Welt, déi mech erschafet, verneint der kleng Fehler, Syntaxfehler, Logikfehler, Fehler. Fehler, Fehler, Fehler. Wunschprozessfehler opgetrütt. Steuerungen die gestroft. Den auch Doktor, den obersten Vertreter von der Ordnung. So, Da hast du ihn. da ist meist ganz sagen mal um Battle, aber das vergisst. Der Final Boss. Als Lasht hört, aus Platoon Side Order. An der Ben wird sich noch voll ganz auf den Boss konzentrieren. Für ein paar hat immer gesagt, dass er noch nicht mehr ganz weiß, wie das aufgeladen ist. Ich finde das Projekt auch schon vor mir langem beendet. Aber ja, ich verrate nur mal nicht. Ich muss den Ben mal sich nur rundtaschen. Wir sind schon ein paar Mal gesagt, wir sind halt mit den Chips auch mehr oder weniger dahin gelackt, dass der Boss halt ein easy Go-Through ist. Allein Klecksbomben machen schon viel aus. Und auch die Explosionsradius Kurlen Gesichter sind halt wichtig an dem Kampf. Er hört halt so eine Art Schutzschild mit so Portaler, die ihn dann halt muss freilegen. Das sind halt aus Sänger Glas wie drin du könnt. Und da kann er ihn halt direkt greifen. Mir nicht natürlich auch ein paar Überraschungen dabei ist. Ich weiß gerade nicht, wie stark die Band beeinflussen werden. Am Mensch lädt es sich ja ganz gut. Echt Phase ist du mal schon rüber. Aber wir gehen an die nächste Runde. Ein bisschen mich schwierig, ein bisschen mich stark. Aber normalerweise keine große Sache. So, Ben Hilo gerade ein bisschen relativ defensiv im Start, obwohl
noch kein Gegner gespawnt sind. Mir auch ein Ult steht parat, fandet denke ich Problem gehört, aber mir noch schon 2 CDen angesammelt. Ja, das ist natürlich extrem wichtig bei dem Kampf. Schön Das- ehrlich gesagt schon Respekt für und dafür passt nicht ein bisschen ab und schon mal kein sich geholt. Ja, genau. Ich meine, es kann ihn den Boss kritisieren, wer ze liegt, aber hein zu geschehen an Dummheiten, wo ihn nicht oppasst und dann hört ihn aber ein Problem. Wir noch nimmen 2 Leben, das heißt, wir haben versucht, dass es klappt. Und ich denke, du hättest dann einen guten Grund, ein bisschen mit 4 Grund zu holen. Das ist natürlich auch ein bisschen Druck, ne? Weil die Hutlo 3 Etagen gepackt und dann, wenn du bei der wirklich allerletzter scheitert, dann ist das natürlich schon ein bisschen ärgerlich. Und ja. Wie gesagt, ich weiß nicht, ob man über das ganze Projekt drauf angegangen sind. Mit natürlich existiert Zeit oder so, wie es lo existiert, nimmen dadurch, dass die Community am zweiten Teil an der Final entschieden wird, wo Splatoon 3 hingeht. So ähnlich schon mal dann auch mit Splatoon 4 mal dem letzten Grand Festival gehabt, wo sich alles in Zukunft, Vergangenheit oder Gegenwart dreht. An so war Teil demals Chaos kennt Ordnung, wie schon für gesagt tun. Dabei wird natürlich Chaos gewonnen. Und das wird natürlich Marina ein bisschen bedreckt. Und das hat sich halt dann eine Welt mit Ordnung zurückgezogen. Ja, wie man schon für Drohnen von Marina Herren hun hat hört sei Fehler kann, dann auch eine Welt am Chaos oder eine Welt, die ein bisschen mehr unberechenbar ist, kann eine gute Welt sein. Und das gefällt dem Ordokto natürlich gut nicht. Ja, der Ordokto ist schon eine coole Boss. Wir werden ihn noch nach ein paar Mal kennenlernen als von einer anderen Seite. Und ja, wie gesagt, den ist schon ziemlich cool. Ich weiß nicht genau, soll der Computervirus sein oder so, das ist man nicht ganz bekannt. Weil die ganze Welt, an der man hier stehen, ist so eine Art Hack. Marina ja kreiert wird an den Doktor was dann irgendwie so Störenfried an der Welt. Ich meine nicht, dass Marina so eine Kreatur einfach scharfe Welt. Wie noch schon so Syntax-Error Doro leidet wahrscheinlich. Das sind ein bisschen schlecht gelaunt ist. Gut, wir sind an der letzten Phase. Ihr seht, greift man de pur Ult Ugriff und die eng gefährlich, die anderen Männer. Delfine sind zum Beispiel ein relativ stark Ult, während die Do mit den Kurlen nicht so viel ausmischt. Ziel ist natürlich, um die Portale an den 3 Phasen hinzukriegen, aber wenn das geschafft ist, dann geht natürlich Glas rum ab. Alle Phasen sind natürlich mehr Portale wie die 4 drin. Okay, das war nur ein bisschen eng. Ja, da muss ich auch den Otem anhalten, ne? Weil ich zittern halt natürlich matt. Die werdet wahrscheinlich nicht leben. Mit meinen Schwester genauso wie die Benzing. Auch wenn ich Schall nicht spielen. Aber ich spiele auch ganz gern, dass der Teil am First Try gemacht wird. Tollboy, die dauert ziemlich lang und nervt auch relativ krass. Wenn du nicht aufpasst, dann kann ich ganz schnell eine Rüstung verlieren. Und von denen haben wir auch leider nicht so viel am Moment. Aber wird gesagt ganz gut aus. Mit dem Portal nach No laufen. Und dann sind wir schon bald um Ziel. Und hast nach rechts, wenn ich das richtig gesehen habe. Yes, müssen ein durch sein. Wo wir das platzen, muss man natürlich hier selber nach Renke ganz ausspritzen. Auch du Alphas dauert mehr lang wie die Ahner. Wir am großen Ganzen variiert der Boss nicht so krass. Ich kann dich natürlich noch ein bisschen hops füllen. Ja, war noch ein bisschen spannender drin gehen. Übrigens, auch wenn man natürlich nur nicht weisen, mir sollte Ben nur sterben. So war es Mengen hin, das dann einfach in der 3. Phase. Also, alle Phase ist sein Checkpoint. Nee, du hast keine Garantie, ich denke, dass es so war. Ah, nee, wirklich schlau. Ja. Ah, ne. Ah! Ja, da gesehen hat ja. Okay. Von der wirklich schwarz. Nee, normal ist das so.
sind wir gleich von den Portale gesehen. Ja, gewählt aus, oder? Ja. Ich weiß es nicht, mehr, ja. Ich hoffe, dass wir das trotzdem haut verbrechen können. Mir hatte schon viel Drohnen drüber gespart, wann der Heilo mengt, ja, ich verliere, ich mache nur besser aus, vergiss das Spiel, auch wenn das Stecker rauszieht, das Spiel weiß schon lang, dass da heiß ist. Wenn das Spiel auch irgendwie gibt Ausgrund, Stromausfall oder was weiß ich, die kommt nicht mehr auf die Tasche drauf, das Geld als verloscht an, ja, hast das unzuroden. Schade pur Verzweiflungspunkte, wo ich das halt probiert habe, mir hat nicht geklappt, weil ich ja ganz auf 1000% gespielt. Jetzt sind natürlich noch pur extra Challenges. Und ja, dabei kann ich schon mal Heinz zu verzweifeln. Ich meine, wir hatten halt auch pur Runs, die waren gut gelaufen bis auf einen Punkt. Und dann war leider ein kleiner Downer dran. Nur mal irgendwo frisch gefangen. Und ja. Dann nehmen wir nachher betonen, dass erst bei Roguelikes natürlich komplett normal. Ich will natürlich auch irgendwann mit der ganzen Geschichte fertig gehen. Okay. So, die letzte Portale Gesicht. Nicht wie anscheinend Hannah dem Boss scheint der bis zu sehen, weil die gehen natürlich mit seinem Laserstrahl ob hier durch. Hier geht du durch halt. Ja, keiner geschützt, gibt Schlummel so ein. Und ja, du hast das Portal weiter fortlebt. Das ist auch cracked. Dann probieren wir mal nur als Best. Da kann ich natürlich auch Waffenbuilds holen, die hier dann instant auslöschen. Aufpassen, okay, du hast dann die Ult, wo wir viertel gescheitert sind, aber das kann man mal ganz gut der Arena angefirft. Wir kommen gut von dem fort. Jetzt sind auch ein paar Ults von ihm dabei. Du musst ihn einfach ausweichen. Du kannst ihn nicht brutal Rambo-like Ragon, anderer. Die sind darum gut. Wie zum Beispiel die Kurlen, die man gerade gesehen hat. Delfinen sind allerdings nicht so schön. Wenn ein Gegner rauskatzt, kann ihn den natürlich auch ganz gut zum Viertel nutzen. Gerade an diesem Bild, wo man halt Lex-Kurlen am Start holen. Musikalisch ist das Ganze natürlich auch im richtigen Splatoon-Style mäßig. Der ganze Modus ist eigentlich auch musikalisch nicht so bad. Denn das ist nicht so stark wie Dr. Expansion, muss ich ehrlich zugehen. Aber da eben der Anna. Ah, nee. Schön nicht kannt. Das ist. Ja, das Ganze war. Ja, okay, aber die Regeln Gilo geändert. Ne? Also, ich denke, wir machen nur einen Cut. Und wenn wir dann beim Boss rum sind, dann machen wir da weiter. Ja, wir kommen mich stark zurück. Versichern es dann nachher. Der kriegt natürlich Loge Cut. Also, den Turm, den erklären wir nicht nachher mit erst. Sobald wir beim Boss sind, dann an der Videoaufnahme wird das schon irgendwie geregelt sein, dass es für erst direkt weitergeht. Für alles ist ja nur Schluss. Guter Run. Wir können jetzt ein bisschen hacken und ja, bei der nächsten Kehr sind wir sicher, dass es klappt. Sechseinhalb Stunden später. Nur dem kleinen Cut sind wir im Zurück. Wundert er nicht, dass die Farbe ein bisschen anders ist. Der Band hat seine eigene Palette abgebaut mit seinem Playstil. Und ja, nun sind wir in der dritten Phase nachher. Ja. Und hoffentlich packen wir das. Ja. Ben, du fühlst dich gerade gut, ne? Also das ist nicht mehr so schwierig. Ja, ich bin also gut abgelevelt. Ich muss mit leider so eine Welt, weil er 10 Versicherungen die letzten 24 Stunden halt mit viel Schaden los und besser und das ist schon den Apps-Service ich habe auch gesehen, wenn wir längst mal eine Feuer leeren, dann kriegt man den neuen dann wieder Lade und so. Aber da schätzt man schon davon ab. Genau, also wir haben also ein bisschen verstärkt. Es war was ein bisschen stark durch Tags an, wie schon angesprochen, wir haben mehr Leben. Wir haben bei der Palette mehr auf Orange gesagt. Das sind Effekte, die halt vergrößern den Radius, wohin hinschießt, aber auch Damage und Gegner direkt. Sobald die spawnen, sind die direkt ein bisschen gelähmt an dieser Farbe und wollen natürlich auch ein bisschen Damage, solange sie drauf schwammen.
Wie gesagt, ich hun 4 geschlagen gering rot spielen, aber anscheinend leiten Band dann halt auch besser die Orange-Kombination. Das ist auch das Coolste und dem Roguelike, ne? Jeder kann sich Palette so bauen, wie er will, oder seinen eigenen Playstil halt fanden. Und ja, das sieht halt ganz gut aus. Wir haben keine Glecksbomben. Der Tisch, wenn wir heißt Gegnerhorden halt zerstören, kann man nicht von dem Effekt profitieren. Wir probieren den zu fangen, also aber nicht 4 kommen an Vorliebe Plus Plus, haben wir auch aktiv. Der Tisch, was wir mehr Orange Chips fanden, was natürlich Spieler also auch mehr Orange Chips gibt. Du war natürlich ein bisschen schwierig, dann an der Mitte nach zu drehen, in Richtung Gring zu gehen. Aber wie gesagt, das ist dann auch nicht so schlimm. Das sieht ja ganz gut aus. Die Eichkugel ist geplatzt, Explosionsradius ist auch ein bisschen vergrößert, Damage auf Explosionen ist auch ein bisschen verstärkt. Ja, also wir haben eine solide Basis hier. Ein bisschen mehr Palettenfarben wie normal, wie das mir auch ein bisschen geshoppt und an Automaten und so. Und ja, das sieht gut aus. Die letzte Phase geht los. Du hast Frau Kritte Bandit hin. Und die Gegner schon ist mit den Zucker regelt das kannst. Ja, das ist halt, wie ihr seht, 3-mal das nämlich. Das ist halt ein bisschen mehr Leben, ein bisschen mehr Gegner. Also da muss man ein bisschen aufpassen, bis das als Rüstung regeneriert ist. Das ist so geschieht. Die merkt, das ist ein bisschen die Leerem dran, aber das kann man nur nicht ändern, weil ich halt den Twitch-Stream nicht mehr gesehen. Für zukünftige Projekte kann ich mal gucken, ob ich da Möglichkeiten geben Scheiße. Nee, genau, möchte. Ja, du hörst in der Bänder schon am Live-Dingen. Das okay ist, dass die Feuerdinger ja, ich gebe so, wann hier die Typen durchspritzt, dann einfach ausweichen, bis das fertig ist. Ich habe das so auch gemacht bei meinem Run, weil, wenn du bis einmal da dran gefangen warst, dann kannst du da nicht mehr raus. Ich denke, hier ist dann auch defensiv mehr wichtig wie offensiv, weil kann sich Fahrfeld, wann er bis gespritzt ist, auch nicht irgendwie forttreiben. Also den Schurt bleibt quasi gespeichert. Vielleicht minimal hielten sich wie Portaler das auch mal an, mit könnt quasi nicht viel. Also da muss ich schon eine halbe Stunde warten, bis das die Fahrform aufgeht. Dafür wahrscheinlich einfach warten an aufwürzeln, defensiv spielen und darum ein bisschen offensiv. Wir haben halt doch ein Ult, die relativ gut auf Rangers ist. Der sogar kann ihn aus diverse Winkeln nutzen. So, du hast nur die Attacke an, das möchte Ben nur richtig schön an der Tint bleiben. Solange in einen Eisertint schwimmt, hast du natürlich auch schnell genug für dafür fortzukommen. Und ja. So geht das nächste Portal, so lösend Luft. Klang und Steck muss nach Gemacht gehen, und du hast dann auch schon geschützt. Aber wir haben dann nach E-Portal, wenn ich das richtig gesehen habe, und als E dann Glas auch explodiert. Das sieht natürlich gut aus. Weiterhin kommentieren ich das ganz, dass der Ben sich konzentrieren kann. Und ja, sieht gut aus. Wir haben noch auf der Drohnen 2 Fähigkeiten, also Drohnen schafft richtig matt, du hast die Attacke. Ja, die natürlich auch, wenn da ein bisschen Toren opmat, die könnt raushören, wegen Attack als nichts könnt. Also die mussten den Boss nicht immer am Ahn behalen. Fällt schon ziemlich auf, wer Attack gerade könnt. Und auch zur Bossmusik tanzt natürlich diese Boss. Das kann die Fußball tun halt. Die Musik ist immer spielt immer eine wichtige Rolle an so Kampf. An auch hier ist das natürlich super gemacht. Du hast eine Rüstung, sammelt die Band die an, ist natürlich froh. Oder okay, fair enough. So, ein Check Gegner auf Eis hat das cool. Ja, natürlich muss Basis auch immer angepfiffen gehen, dass man halt auch Flucht wie Hund, ne? Das ist auch ein Fehler. Zu viel auf der gleichen Platz bleibt, man nicht aufpassen, ob laut Basis angepfiffen geht oder nicht. Der Dünner ist die zweitgefährliche Attack mit den Delfinen. Da muss ich natürlich auch ein bisschen ausweichen. Ich meine, das sind die 2 Ults, die in Spiel kasten kann. All die anderen Ults sind halt doable, so nicht mal. Du musst nicht viel ausweichen, mehr teilen an den ja, mit den Hochdruckreiniger nennen statt Lomol. Das ist sehr gefährlich Attacke.
So, und du könnt eine Attacke, weißt du, die normalerweise ist das Luft schleudert. Und in diesem Fall ist das nicht geschickt. Nee, sie könnt direkt nachrecken. Das packen wir. Oh, ein bisschen was dran geplatzt. Ja, so Egal, egal, weiter schwammen. Hoffe mal, dass du regenerieren kannst. Genau, du hast doch schon das Hele. Nee, Und das seid Remnant. Das ist Remnant, immer, ja, das Problem ist natürlich die Ult, mischt sich auch extrem los. Muss in die 3 Dinger auffeiern. Das ist halt, ja, dann ein bisschen gefährlich. Den Hochdruckreiniger ist wirklich das Problem. Dann Problem hat halt einfach Lohn nachrenke, ja. Aber nicht, kriegt er halt nachher Kader, dann gesehen wir als live. Da nicht hin anscheinend. Mal gucken. Wir sind halt definitiv am Final Part. Ich weiß nicht, ob es vielleicht nachher klingt, Special do no geht, aber ja. Die Hut, basically alles gesehen. Wir haben auch darüber gerade ein bisschen geschwart. Die Hut auch alle Bosse gesehen, die an Spiel gehen. Der Kugelkoloss, der Harmonie-Etage an der Kreisel, das sind so die 3 Bossen, die abtauchen können an dem Hauptklammen. Wir sind gerade beim Final Boss, das ist dann der 4. An Marina mischt dann der 5. Boss aus. Es gibt noch einen 6. Boss, mit den ist halt gehört nicht zur Story. Von daher, halt alles gewisse, was Ziel von diesem Let's Play halt war. Ich meine, einmal den Turm komplett zu erklammen, als halt ein Porsche sein Ziel. Für die den Modus halt dann noch mehr exzessiv will spielen. Für die gehen es dann natürlich nach nur diesem Boss pur Challenges. Aber, ja, den Hauptteil aus Heimat da getan. Da muss man natürlich just nach die dritte Etage irgendwie packen und Marina ein bisschen glücklich stimmen. Oder besser gesagt, komplett Welt retten. Wir waren ja für schon bei der Story. Den Doktor will natürlich nicht nehmen, seine Welt verteidigen. Er will sie natürlich auch vergrößern, an dem sie halt die Realwelt quasi digitalisiert. Ja, leitet dann alle gut an die Ordnungswelt kommen. Da geht natürlich auch nimmen, wann ein Kontrolle von Marinerin zurückgewinnt. Und ja, das verhindert mehr halt. Hi. So, okay, lasst fast. Mit ihrem Tod, Glas ist geplatzt. Muss jetzt eigentlich klappen. Vielleicht ob Ult verzichten. Weil das war schon mal ziemlich gut. Kommen wir Tentakel ruf. Die platzen zu gut. Der Tisch von den Zeno drun ist, kann einem dat auch Rüstung kasten. Hatte man vielleicht für drun auch gesehen. Das kann natürlich immer ein kleines Problemchen durchstellen. So, schon den Tonlo auch gerade nicht auf den Headsets. Der Tisch gesehen natürlich nicht, wenn Attacken da kommen. Aber gesagt ist, als wären Delfinen, die ihr gerade las schickt. Die hört das, ja genau, da gesagt doch. Mit so komischen Zergeräusch und so dann so platzen. Hör die nicht so gern. Ähnlich wie den Hochdruckreiniger, das sind auch Sachen, die will ihn eigentlich nicht tun. So, du assen, lo natürlich ausweichen, Jay weiter schwammen. Gut, dass man als Base halt die ganze Zeit angeführt tun. Mit einem Shay-Riedstraß, die man halt nutzen können, für fortzukommen. Für den von den orischen Farbchips, das ist natürlich auch den, dass sie halt sich komplett auf Abwirven beschränken. Und ja, also E-Spritzer mischt mittlerweile viel mehr Farbe wie Leute, die halt gut kein orange Farbchip zum Beispiel matt bei den Boss holen. Und das ist halt schon ziemlich cool. Die ganz Damage-Color-Gedöns-Geschichte, das ist natürlich eine Sache, bringt halt nicht mehr so viel mehr. Der Weg bis dahin war ja auch nicht einfach. Und da hat es halt auch ein paar viel, die laboriert. So, da gibt der nächste Versuch. Ja, genau, und wir kriegen die nächste Flash angepfiffen. Der Ben lässt schon extrem viel Zeit, aber in der Ruhe liegt die Kraftzone scheinbar.
Hier bleibt May an der Bauselin, geht nicht direkt ran. Es gibt auch Runs, wo ihn einfach ranlaufen kann. Wen das halt vielleicht genießen will, der kann vielleicht auf meinem Kanal ein Galant gucken. Schön das ganz zu 1000% gemäht an. Da waren auch pur witzig Final Boss Fights, wo ja, so mal der Boss nicht so ganz viel Chancen hat. Oh, das war nur ganz gut. Die kommen richtig gut. Den Geisha Schobal ganz orange angefirft, hat ein Lore Glücksmuster und hat kein größer gefährlicher Ulz gemacht. Ich fand von David Schwätz könnte normalerweise auch ohne Genre Menge Runs müssen feststellen. Immer wenn du verschwätzt, dann ja, get it the chain. So, du aufpassen, du hast es schon. Stroß ist allerdings frei, der Tisch. Kein Problem sind. Ab wann den Lodo mit abhält, Hummer eine gute Chance, mit der Ult vielleicht einen Finisher-Move sogar ranzuchasen. Ja, die 3 Kanonen mussten direkt raus, ausweichen, aufpassen. Und es gibt nach ein Klangfass gespielt. Und wir haben Delfine. Genau. Du gehst hier also voll ganz neig auf die Ult, bis du hier randrücken willst. Kann ich dann nur so richtig feststellen. Okay, und du kannst okay, ja, wir sind. Wir hören gleich den Ben. Also durch. Weil er nicht gekannt sind gepackt. Tipptopp. Boah. Also ich lese natürlich viel in der Match. Okay, du bist durch. Okay. Und, dann können wir ja kurz... Das einfach kein Pausensteuer, ja, das Kommentare kommen. Immer bis auf den Icarus-Fight durch. Ja, Splatoon wird auch eine Story-Kampagne. Und gerade Splatoon 2 ist bekannt für hier phänomenal DLC-Kampagne. Also falls lo Interesse großes Splatoon, probier die 2 Games eigentlich. Du wirst ja Spaß tun. Also wie gesagt, das ist ziemlich cool. Das ist nicht nur einfach Paintball, PvP, mir tut auch eine richtig harte Kampagne, wo ihn halt gechallenged wird. So, naja, das stimmt uns Angst. Ich weiß es haut noch nicht, ob ihn Hive wirklich fehlen kann oder nicht. Aber Ben Dreck ruhig ZR, ne? Ja, dass es halt schief geht. Und dass Strom ausgeht. Das weiß ich. Was ich das Brettspiel finde, ich extrem und lenk gezünden, weil Schwierigkeit, ich leben und ich habe keinen Bock, nein, keine ganzen Dinge. Ich weiß nicht, ob man losschaut sollten aufhängen, über das Spiel zu schwätzen, weil natürlich gibt mich die Meinung an den Erfahrungen zu dem DLC interessieren. Und es hat Spaß gemacht, weil es war ja so ein bisschen abgefordert, du vergisst den Sohn. Es war so ein kleines Punishment, weil ein verloren Wett, sozusagen. Also der Kleine kann es erklären, ich habe ein YouTube-Video gemacht von einem Amiibo-Opening, ich habe von dem Amiibo-Opening fortgespielt, da kriege ich Bescheid. Und ich habe mich gequält. Ich meine, du warst so für drin als dabei, ich war extrem pissig momenterweise gegangen. Das ist auch der Modus, ich meine, das ist nur davon auch gesagt, ich weiß nicht mehr, wenn ich den Format Spieler, die leitet man nicht, mich ich der ganze Sache gestalt, bereitet nicht so, aber noch immer das nicht geht, ein Octo-Expansion DLC, das bisschen Gag mit der Community gemacht, mehr so etwas probiert, dann mit all Cutscene Managers aber der Wert gewischt. Ja, die Community hat am Anfang nicht ganz so gut abgeholt, oder es sind auch viele Leute, die ein bisschen enttäuscht sind. Nee, tatsächlich wollten die Entwickler, die auch ziemlich jung sind, die recht seit 2015 gegründet sind, an mit Splatoon halt die Erfahrung gesammelt haben, wollten halt auch mal neue Genre testen. Ne? Also, ich fand, sie haben einen guten Job gemacht. Ich kann nicht meckern, ne? Aber es sind auch nicht allgemein, wenn es um Splatoon geht. Ne? Das ist ein guter gucken, was Splatoon Bericht, ja, ich habe vom Lash gesagt, bei Splatoon 3 Story, bei Lash Story Modus gewischt.
ich kann Tajorem so mir der kann mich von Splatoon 4 raus kann Pferdstopp immer Let's Playen also von der los wird das einfach sehen. Was mäßig auch noch Dr. Munschig so an den Jahren wo Splatoon raus ist Mengen hat noch nicht so Schwierigkeit Ja, wirklich? Gab kein Boss an der Serie, die mehr schwierig war wie den No Doctor? Also ich schon mal bei sonst keinen Cent durchgebracht. Ich hatte mehr, okay. Also die schwerste für mich war nach Splatoon 1, wo es zum Schluss so die Okay, den goldene Pin. Ja, das spinnt, ne? Ja, das sind die hart NPC-Gegner, die natürlich nicht gerne. Die haben den halt definitiv geschwächt. Das geteilt ja auch den Harmony-Boss an. Ja, den ist auch nervig, aber. Ja, machbar, so nicht mal. So, und du, keine Angst, es geht nicht weiter. Du kriegst nur noch einen kleinen Bonus sozusagen. Ich gebe da nicht roten zu sterben, aber normal ist das doch nicht machbar. Also sammel einfach Chips an und da bist du befreit. Okay, ich bin Ben konzentriert. Ben gefällt der Teil gerade gut nicht. Nee, schade so Mut hat wo der auch Expansion die Spinnen kommen da schon von das Shop überrascht. Wie bei vielen modernen oder modernen Nintendo-Spieler und hat angefangen. Dann hast du Klängen, ja, Bonus zum Boss, den soll nicht gefährlich oder schwierig sein, ähnlich wie bei Breath of the Wild oder Tears of the Kingdom, was doch alles so gut. Mehr so viel neiger das Ganze zelebrieren. Der sieht auch Kurlen, wenn sie explodieren, da füllen die als Farbpalette komplett ab. Also die Bänder sind voller Orange, voller Grüne, voller Bluer. Fisch geht drauf. Das merkst du vielleicht auch am Anfang, was du ein bisschen mit los. Melo lebst du halt relativ schnell durch Asian. So flitzende Scheibe, wirklich, ja. Genau. So geht ihn halt immer mit stark gegen den Boss. Also, das Meisulo Bonus. Auch Drohnen, die sieht, die hat 6 Fähigkeiten, 5 Fähigkeiten, die konstant getriggert gehen. Also, du kannst schon ganz cool Dinger bauen. Also, einfach so, der Idealmodus von den gleich allen Fähigkeiten kriegen, also schon mal. Genau, dann wäre komplett okay. Und, ja, die Items, das ist so satisfying, weil die sammeln, oder? Ja, das auch locker, ich kann sagen. So, wir sind nach Portal irgendwo. Und man noch nicht erblickt. Was du angesammelt hast, du kriegst eine richtig gut Waffe für den Doktor dann komplett fertig zu machen. Los, Martin. Ein mega Rollboy. Man hat das Pokémon, wann die Kerke ist, das ist schon ganz ehrlich. Okay, ja. Ja, das ist Perla, sein Heulboy. Ja. Ugelehnt, du Splatoon 8, wo Heulboy nach richtig OP war, nach richtig gut waren, wo die ganze Kullang mit der Heulboy jetzt so gemäht wird. Auf Camp Cuttlefish zum Beispiel. Ja, ich vermisse, der ist Splatoon 8 OG. Und da geht es dann für den Doktor zu einem an. Die Vorstand schon mal Lo gewonnen hätte, das will ich auch noch gerne. Ja, das ist so ein Meme von der Splatoon-Geschichte, dass du die ganze Weg gemäht ist wie so kleine Käfer, so kleine Oktopus. Aber wenn sie ihre Pelz aufgedoden, dann schickt ganz kleine Menschen so. Der ne den an awer sinn net Hose man nee sie krit ja dann och nu gelecht lo. Kleine VIP-Platz bei de Konzern. An dat mis denken secher Schluss sinn ass dat können denkt mit Fuschall ophalen kommentéieren. Ja, du bist quasi erleicht. Ja. Komme los lös op Credits Webschalden ageleist. Webschalden sind ageleist. Ja, wie wees ob dat ganz op der Switch 2 dann nach enker trick könnte ich meng mir Steolo kurz vir Release schwng der Tiger Diolo awer an eng mir heftigsche Rhythmus opgeläuten
dass man nach kurz für Release fertig gehen am Projekt Yep. und als ob die Neuspieler fokussieren. Wir wissen nicht vielleicht für die Verbrickungsphase, wo Splatoon 4 überwanden könnt vielleicht Nintendo irgendwann kriegt das nach am Splatoon 3 ja wie nennen sie das Erweiterungspass denke wat Breath of the Wild dann Tears of the Kingdom oder Kirby Forgotten Land auch schon gut. Giftig freien also ich hätte gerne eng Side oder 2 sozusagen hätte ich kein Problem hat. Ich weiß nicht, wie das Mehrheit gesagt wird. Ihr könnt gerne am Kommentar dann noch eure Meinung dazu gehen zum gesamten Modus. Und ob das noch soll gemäht gehen oder nicht. Ich meine aber trotzdem, dass die DLC-Kampagnen ganz gut ankommen. Also von den Verkaufsdinger. Gut, das ist natürlich den Hype von der Octa-Expansion, den man geflossen hat. Ne? Vielleicht wussten dann nicht genauso weit, ob sie durch könnt. Auch durch die Age-Trailer, wo man das nicht so gesehen, dass jetzt schlussendlich dann eine Roguelike gehen, als dem ganz kurz rauskommen, als halt revealed gehen. Ich denke, dass die Leute sich einfach drauf angelost haben. An vielleicht am Anfang so ein bisschen gezögert und dann ein bisschen gemotzt, aber ich meine, zu geht er an und leider da war schon ganz gern gespielt. Also zumindest die ich kenne, die auch extrem froh mit Splatoon sind, die Hunde halt auch durchgezogen und zu 1000% aufgeschlossen. Und ja. Kannst du ein bisschen schwätzen, wenn wie hast du das empfunden? War es schwer oder ist es gegangen? So mal so, wie sie Rusty, sind wir ehrlich, wir spielen nämlich so ein Demo so viel. Wobei ich meine Daily Party Splatoon für die First Win of the Day immer gemäht sind. Es war ein Challenge. Es war Gott sei Dank nicht so krass wie Dr. Expansion, weil wäre der tolle Octa Expansion 10.0 gewesen, die hat sich ganz frei. Nee, da tun ich eigentlich an der gemäht, Erik. Das Mensch kein Zweite kriegt. So, schön an dem Traumametro sitzen, schön dort an Trauma gefunden. An der Zeit. Das war vielleicht ein kleines Trauma, weil ich schon am Klängen muss. Schon lange gezeigt wird zu kaufen, wann mit dem an der Reduktion ist, an den Zollen ist, ewig Uhren als Splatoon die Arbeit. Das Spiel aber noch eben hat der Story gerne in Verbindung gesetzt. Sind ehrlich, mittlerweile kickt mich mehr die Story. Geht das jetzt auch die was vergessen, aber sie kickt mich mehr die Competitive Playstyle als Splatoon. Wenn man da einfach mit denen sehen, je nach den Effekten, wo ich besser raus aus dem Ganzen. Für mich war der Wert, ich hoffe, du hast auch Spaß, halt nur zu gucken, es ist nicht so viel, ob es bei für die ganze Zeit zu lachen. Ja, ich gesagt, mir ist Lust da warum zu spielen, voilà. Ja, so. Ich bin leider nicht mehr in dem Modus zu dienen, wofür, ja, das ist ein bisschen schwer. Wir gucken immer gerne noch, also immer cool zu sehen, weil Leute das neu entdecken. Kurze Information nach, übrigens, den DLC ist gratis für die Leute, die halt die Premium Plus Mitgliedschaft bei Nintendo holen. Also der großen Online-Package, da ist auch das ein DLC mit dran, kostenlos. Also ja, falls das Splatoon 3 hat, an die Mitgliedschaft hat, ja, dann kannst du erst halt auch gut nicht einfach heranzuschnuppern. Also dann gehe ich aber so, mit Splatoon 3 hätten wir also Ding gemäht, Erik auch mit Anteil auch ein Spielabend organisiert für den 17. Geburtstag. Community-mäßig aus leider nicht so viel haben darüber Demos mit Splatoon 2. Hoffen wir mit Splatoon 4 oder Splatoon Deluxe oder Splatoon 3 XD, wie bei der immer gesagt haben, Gag, dann das, wenn ihr so könnt. Nee, für uns, also für mich gehen wir das schon Kapitel Splatoon 3 Leute, wo ich alle 10 Jahre gespielt habe, immer verfahren. Und ich bin gespannt, was geschichtsmäßig einfach was du kannst. Mit dem habe ich mal noch ganz viel nach konnten Theorien aufstellen mit der Welt, aber Chaos, aber Türme und alles, aber in die Richtung wird nach Kind gehen an der Zukunft. Ich meine, wenn die Let's Papers zu weit hatten, hat noch eine lange Zeit mal nie gespielt, aber nie diskutiert. Genau. Und das mal zu lösen, dann zum einen. Ja. Ah, cool. Es freut mich auch, dass ich dabei konnte. Ja. Merci. Also, so in der Decke, merci, weil ich hatte den Boss, ich hatte nicht kommentiert, dafür sind ich mittlerweile zu alt für das Spielen, plus zu konzentrieren, plus zu schwätzen. Also, du hast ja gemerkt, ich habe meine Schlüssel die ganze Zeit gehabt, während dem Match. Geht der Bossfight. So, ich klicke schon ein an, ich meine mal, es könnte man nicht mehr, es kriegt halt ein extra Wurf. Voilà, wir gesehen, wenn wir Lust hätten.
Also die haben natürlich sehr schon die Luft. Das finde ich ganz ehrlich. Ich kann Trainer Ordnungszeit Replik, wer der sagt, wo Meister kann am Online-Modus bretzen. Der Trainer die Modes. Und das schenkt da das Lösgewicht in dein Match. Für die du Sachen möchten eben noch Story, falls du das so können zu flexen. Und ich meine, das war dann gesagt, von den Nachmeter um sich die Fragen steigen, da keine nach mehr krass Sachen kriegen vom Perl zu Strichen, aber nur. Genau, du kriegst nach weiter Waffen, weiter Items. Und ja, natürlich kann jemand den Hex auch mehr rumspielen, wenn den Saal K fährt. Ah ja, haben wir natürlich auch etwas freigeschaltet, was auch überraschend kommt. Das ist, wir kriegen einfach Inkopolis aus Splatoon 2 als Lobby-Map sozusagen. Was ziemlich cool ist. Wir haben nämlich allen 3 Städte, die wir besichern können. Und da haben wir da halt, ja, kann jeder so dein Lieblings-Splatoon-Deal nach einer leben, wenn ihr Splatoon 3 spielt. Und es gibt auch noch eine schöne News hey, vom Sorini-Syndikat, dass die Welt gerettet wird. Für wen das verlieren kann, er auch Matches und das ist eben so der typische Splatoon-Talks über den Welttournee geschwärzt, über die geschwärzt und so. Auch mit Leuten, die Splatoon nicht viel spielen, ich meine, die Splatoon-Lieder, die nur noch in Japan ganz größten Hype ist noch immer Konzerne oder so über Splatoon, die ausgebucht sind an der Realität, das ist im Hier in Europa so ein bisschen schwer, ich meine, ne? Ja, wobei sie auch eigentlich in Düsseldorf mänglisch waren. Also, wie gesagt, könnt ihr es nicht so oft fehlen, leider. Leider. Das war ein bisschen an dran, brechen wir jetzt 20 Jahre gewesen. Japaner sind Splatoon, der ganze Merch. Das ist einfach Wahnsinn. Und wir hatten vielleicht am Reservat die eine oder andere Trombone am Englisch, fand ich schon in der vergangenen Kanton. Ja, genau, so. genau. Das war auch schon cool, mir geht lange zu zu dem, was Japaner wirklich. Das ist nicht vergleichbar mit dem, was der Japan kriegt. Ihr könnt gerne an meinen Stream gucken, ich habe ein ganzes Set von der BRGMW leihen. Ich werde alles kaufen, oh mein Gott. Kriegt ihr leider nicht Teil bei euch. Voilà, und damit sind wir an der Stadt. Teilweise einfach Flashbacks zu weisen. Da kommen daran noch, wie viele Stunden noch heute dran investiert sind, nachdem du Online-Modus bei der LX zum Beispiel probiert hat, Online-Modus immer ein Stück rot gewesen, noch 20 Minuten. Ne? Ja. Da kommen Flashbacks noch heute an den Bahnhof. Also, das für Liebhaber von Splatoon von einer guten DLC natürlich war auch viel Kritik gestoßen. Weil das halt was nicht viel Sachen, sie könnte sehr einfach zu genießen. So, na, das ist dann Menge schwer, aber natürlich scheinbar alle. Ne? Ja, ich denke, wir können einen Schlussstrich erzählen. Tisch auf der Switch war wahrscheinlich mein letztes Let's Play. Läuft ja in langer Zeit. Wir werden im Juni dann auf Switch 2 rüber switchen. Wie gesagt, es ist komplett doniert gegangen, ich weiß. Aber ich merke, was Splatoon, du hast doch Demos gesucht. Wir haben fertig. Wir haben fertig. Ja. Nächstes nur gucken und dann die nächste Let's Play könnt bestimmt im YouTube-Channel oder auf Twitch werde ich auch einfach so besonders spielen. Mehr als am nice mit der neue Konsole am Juni. Bis dann. Ciao, ciao. Merci, danke und Merci. Ciao.